geil. Ah, ihr seid vom Splash, oder? Ja, ja, wir waren gerade hier in dem Späti. War ganz cool. Ihr habt ein Beat dabei von Tribes of Jizzo, oder? Wegen dem Trailer. Ja, genau, macht mal an. Yo. Yo. Ich hatte mal eine Band. Yeah. Die hatte auch ein paar Fans. Yeah. Dann hatte ich keine Band mehr und merkte, dass mich keiner kennt. Yeah. Dann machte ich ein Album mit Edgar Wasser und ein paar seiner Fans wurden auch zu meinen Fans. Yeah. And this year I play live again at the Splash Festival mit einer Band. Yeah, ich bin also in etwa so etwas wie der Ferris MC, der unbekannten Rapper, nur besser. Und wenn mich einer haut, zeige ich ihn an. Yes, homie. Denn ich bin unten mit dem Rechtsstaat, Fat Tony. Back on the map, wie ein Rapper, der rappt, der sei back on the map. Also eher nicht so. Ihr geht jetzt alle in die Charts, aber ich bleibe in der Disco. Und spiele live mit Tribes of Jizzo. Ziemlich geiler Shit, yo. Und dieses Jahr ist es soweit, dachtet ihr, aber weit gefehlt. Im Line-Up steht wieder alles außer Haftbefehl. Was für ein Scheißdreck, oh, ich mein ja nur. Schöne Grüße gehen raus an die Rheinkultur. Ohne Witz jetzt, ihr wart einfach die Besten. Kein Splash auf der Welt kann euch ersetzen. Bei euch stand ich das erste Mal auf einer Bühne, um eure Boxen zu demolieren. Aber das Splash ist auch okay. Das ist schon cool, so ein Eminem-Auftritt sehen. Also da freue ich mich schon drauf. Stell dir vor, der kommt nicht, da rasten die Leute bestimmt voll aus. Egal, 4 Tage Splash, Sonnenbrille, Badehose, Bierbong und Zelt und eine beglaubigte Kopie vom Abi-Zeugnis, um in den Backstage-Bereich reinzukommen. Yeah. Edgar Wasser und Fat Tony, Splash 2014, live mit Tribes of Jizzo, beste Band. Wir gehen mal weiter zum nächsten Späti. Yo!